Du, sag einmal, Resi, was ist denn da los? Ich krieg einen Beschwerdeanruf nach dem anderen. Aha. Da darf sich jetzt also jeder beschweren, bloß die eine, die wo die Arbeit tut, die net, oder wie? Über was möchtest du dich jetzt denn bitte beschweren? Über was ich mich beschweren möcht, das kann ich dir schon sagen. Über deine Reisegruppen aus dem hohen Norden. Ja, weil die Leut nämlich überhaupt net wissen, wie man sich in der Wirtschaft benimmt. Ach geh, was haben se denn gemacht? Der da hinten, da bestellt er sich ein Weißbier und dann stößt er Ohm an. Beim Weißbier. Ohm. Das ist doch gehüpft wie gesprungen, ob ich jetzt hier oben oder unten anstoße. Das ist eine absolute Frechheit. Ja, und? Was hast du nachher gemacht? Nix, ja, ich doch net. Ja, 20 Liegestützen hab ich ihn machen lassen. Und jetzt ist er stockbeleidigt. Ja gut, also, aber die? Was ist mit denen? Also, das ist ja das Allerletzte. Unverschämtheit, halten die uns hier einfach fest. Die haben zahlt und dann wollten se gleich gehen. Ja, wo ist das Problem, wenn se schon zahlt haben? Geh, ohne das Bier austrinken. Geht wirklich net. Na, so geht man mit unserem Bier nicht um. Ja, da hast schon recht. Aber vielleicht sollt man ab und zu net gar so streng sein. Du, aber was ist mit dem, der da hinten im Eckerl sitzen muss? Ja, er ist der Allerschöner. Er bestellt doch glatt ein kleines Bier. Ein kleines Bier. Ein kleines Bier? Jetzt pass einmal auf, du Kleenzl! Jetzt wartest ein wenig, bis du Durst hast und dann bestellst du ein gescheites Bier, hast mich? Siehst? Genau so hab ich ihm das auch gesagt. Und dann hab ich gesagt, er soll ein bissel Eckerl sitzen und einmal drüber nachdenken, was er grad gemacht hat. Kein Anstand mehr, die Leut. Sag ich doch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.